Jein, also ich habe das Gefühl, ich setze mich die letzte Zeit sehr aktiv ein, dass ich meine Ziele und meine Träume in meinem Leben auch kann erfüllen kann. Es gibt aber immer wieder Momente, wo ich denke, wieso hast du nicht noch mehr, und ob es beruflich ist, ob es mit Freundschaften ist, jegliche Sachen. Also, man stellt sich viel die Frage, so, wieso hätte ich nicht noch mehr? Aber ich glaube, am Ende des Tages muss man manchmal auch zufrieden sein mit dem, was man schon erreicht hat irgendwie. Im Moment habe ich das Gefühl, ich mache zu viel. Ich habe das Gefühl, im Moment habe ich so die Balance nicht zwischen Entspannen und Sachen machen. Ich mache genug. Es kommt darauf an, auf was dass man das bezieht. Auf Schule, auf Zeit mit Kollegen verbringen, Zeit mit der Familie verbringen. Ich habe das Gefühl, im Moment mache ich genug für die Schule und für die Kollegen. Dafür geht meine Familie fast ein bisschen unter. Ja, aber es ist noch schwierig, alles in Balance zu haben. Ich habe sehr oft über genau die Frage nachgedacht in den letzten Wochen, Monaten. Und irgendwie habe ich immer das Gefühl gehabt, ich mache zu wenig, ich mache zu wenig, ich muss mehr machen, ich muss mehr machen. Und irgendwie hat mich das auch ein bisschen fertig gemacht. Ich bin dann die ganze Zeit nur am Schauen, was könnte ich machen, was gibt es noch für Möglichkeiten, wie könnte ich das machen, wie könnte ich das machen. Und irgendwie im Raum von diesen ganzen unzähligen Möglichkeiten habe ich mich irgendwie so ein bisschen verloren und habe dann fast nichts mehr gemacht, weil ich einfach nur mich damit beschäftigt habe, was ich könnte machen. Und jetzt habe ich einfach ein bisschen gelernt, dass ich alles so ein bisschen Step by Step muss nehmen und dass man nicht, ja, wenn man einfach zu viel macht und es einem nach der Scheiße geht, ist es auch nicht das. Ich könnte mehr machen. Ich habe manchmal so einen Schub in mir inne und dann finde ich so, jetzt, ich will Theater spielen oder ich will in ein Tanzen gehen. Und dann mache ich etwas. Aber bis der Schub kommt, geht es immer ein lang und ich habe Angst vor etwas Neuem. Und es braucht manchmal ein bisschen Mut, etwas auch Neues zu machen. Und wegen dem, ich brauche einfach ein bisschen mehr Mut, dass ich dann ein bisschen vorwärts machen kann. Genug für was, ist die Frage. Nein, also ich kann ehrlich gesagt nicht jeden Abend ins Bett liegen und sagen, ich habe heute 120% geben. Kann man auch nicht jeden Tag verlangen, aber ich denke gleich, es hat noch ziemlich viel Luft gegen oben. Mehr Tage, wo ich ins Bett können liegen und sagen, mal, Nick, heute war gut gewesen. Heute kannst du stolz auf dich sein. Ich habe das Gefühl, ich mache zu viel. Also, ich habe wirklich das Gefühl, ich mache viel zu viel. Das ist so etwas, so, halt, das steht mir mega im Weg, weil ich sage zu allem Ja. Ich kann nicht Nein sagen. Irgendwie, da passiert irgendetwas Cooles und jemand sagt, kommst du mit? Und dann bin ich Ja. Und dann wird halt wieder mega spät und am nächsten Tag bereue ich es recht. Ja, darum, ich habe das Gefühl, ich mache zu viel. Ja, und ich musste auch lernen, mir etwa die einen Tag oder einen Abend nichts machen einzuplanen, weil sonst viel zu viel, wirklich. Also geht gar nicht. Ganz schlimm. Das ist so die Traumafrage. Also gefühlt alle machen irgendwelche Sachen, nur damit sie genug sind, weil es irgendwie in ihrer Kindheit zu wenig vermittelt worden ist, habe ich das Gefühl. Oder dass wir einfach so nach dem aufgewachsen worden sind, nach dem Belohnungssystem. Ah, du bist gut, wenn du gute Noten hast. Ah, du bist gut. Ja. Wenn du besser bist als andere. Ich sage, ich gebe mein Bestes. Aber ja, ob es genug ist. Ich glaube sehr fest, dass ich genug mache. Ich bin sehr ausgelastet mit meinem Job, mit meinem eigenen Geschäft, mit Sport, mit Freunden, mit Familie. Ich wünsche mir zum Teil, dass der Tag ein bisschen mehr als 24 Stunden hätte. Aber ich glaube, dass ich mehr als genug mache. Und ich glaube auch, dass ich es nicht bereue in Zukunft, so wie ich mich momentan durch mein Leben verhalte. Ja. Ich würde fast sagen, ich mache Viel und mehr als genug. Und ich muss wie auch ein bisschen lernen, manchmal zu sehen, jeder Mensch, der mit mir unterwegs ist, den ich in meinem Umfeld habe, haben alle Erwartungen. Jede unterschiedlich. Manchmal sind es die gleichen Erwartungen, manchmal sind es andere Erwartungen. Und dass ich mir sage und dass jeder das sagt oder das sieht, du kannst nicht allen Erwartungen gerecht werden und das ist auch okay so. Ja. Ich glaube, es kommt so ein bisschen auf den Tag drauf an, ob ich genug gemacht habe oder nicht. Ich habe momentan immer Montag, Dienstag, Mittwoch frei und habe dementsprechend mega viel Freizeit, wo ich manchmal das Gefühl habe, könnte ich schon besser nutzen und mehr machen. In allen Sinnen, auch für mich so. Ein bisschen mehr zu mir schauen. Ja. Ich finde schon, weil aktuell, wie es gerade in meinem Leben läuft, ist es wirklich gut, ich kann mich nicht beschweren. Schulisch und was beruflich läuft auch alles. Ja. Und in der Freizeit läuft eigentlich auch alles. Ja. Ich habe eigentlich nichts Negatives. Also finde ich, es läuft gerade sehr gut.